80, Kuppel 80. Rechts 6, Senke, 46. Rechts 6, 80, Achtung, Sprung, Überkreuzung, 100. Überkreuzung. Achtung, scharf rechts. 100. Kehre links, links schneiden, 150 durch Senke. Rechts 1. Rechts 1, geraden Auslauf verengt sich. 100 durch Senke, Überkreuzung, 100 durch Senke, Überkreuzung. 100 wieder Kuppel. 100. Achtung, links, Achtung, rechts 5, sofort 90 Grad rechts, links schneiden. 80. Kehre links, 80. Kehre links, links schneiden, 80. 90 Grad rechts, nicht schneiden. Scharf links, nicht schneiden. Rechts 400. 400 Überkreuzung. Rechts 1, nicht schneiden. Rechts 1, nicht schneiden. Links 5 über 80, 100 durchsenken. Rechts 6 und Kuppel 500. Achtung, Vorsicht, rechts 1. Rechts 3, nicht schneiden, bergab innen, Felgen, Ausgang 100. Kuppel 100, bergab. Scharf links, nicht schneiden. Kuppel über Kuppel, bis Ziel. Über Kuppel, Achtung, scharf links, nicht schneiden. Kehre rechts, nicht schneiden, macht auf. Links 4. Rechts 6, 80, Achtung, Sprung, Überkreuzung, 100. Achtung, links halten in rechts 5, sofort 90 Grad rechts. Kreuzung. Rechts 1, nicht schneiden.